spektakulär. Kannst du ein bisschen hochfahren? Noch? Noch? So, bleibt er jetzt da hinten. Noch? Oh oh, das ist doch schlimmer als ich dachte. Also hier haben wir auf jeden Fall Wassereintrag und hier kann man das Lager, das ist total schwergängig. Man sieht die Korrosionsspuren hier überall. Da muss man Glück haben, dass einem nicht dass hier kein Kurzschluss entsteht. Wenn man dann fährt es das durch, dann ist der Motor hinüber. Stopp.
Da haben wir nun den B250e aus 2017 mit einem Kühlmittelschaden am Motor. Verbaut ist ein Tesla DriveUnit mit der Tesla Batterie. Und ich muss euch sagen, wenn man das jetzt mal mit einem Tesla vergleicht, nichts gegen Tesla, aber die Verarbeitung ist hier doch deutlich besser. Das ist ein Mercedes. Und ich werde ja gern gefragt, was für Fahrzeuge ich empfehlen kann. Die Reichweite ist zwar gering mit etwa 100 bis 200 Kilometer, aber man fährt den wirklich gerne. Ja, die Reparatur ist durch. Wir fahren jetzt einmal ein Stück. Die werden so gehandelt, ich sag mal, zwischen 8.000 und 14.000 Euro. Ungefähr so mit um die 100.000 Kilometern. Ein Fahrzeug, was man sich durchaus anschauen kann. Die Motoren sollten bei der Laufleistung einmal gemacht werden. Wie es im Video zu sehen ist, ein Coolant Delete Kit rein. Und dann läuft das alles gut. Von der Batterie her sind die etwas anders aufgebaut als beim Tesla, haben da weniger Probleme mit. Ach ja, Keyless braucht er nicht. Kurz gedrückt halten. Der geht aus. Und ja, falls jemand das Fahrzeug haben möchte, das steht dann zum Verkauf. Verbrauchstechnisch liegt der Wagen, also man kann den ab etwa 12 Kilowattstunden fahren, 12, 13, so im stadtnahen Bereich, ein bisschen Landstraße, wenn man sich zurückhält. Im Schnitt wird man wahrscheinlich eher so bei 17, 18 liegen, Kilowattstunden auf 100 Kilometer. Und die Batterie wird immer zwangstemperiert, wenn man damit startet. Das kommt zum Verbrauch dann erstmal noch mit dazu. Aber das ist in Ordnung, da kann man mit leben. Ist kein Fahrzeug, mit dem man weite Strecken fährt. Wobei der Ansporn ist natürlich da auch mal. Also ich würde etwa so 180 Kilometer damit fahren. Das ist das, was meine Erfahrung da jetzt schon so bringt. Wenn man sich so ein Fahrzeug kauft, wie gesagt, sollte man schauen, dass die DriveUnit schon einmal überholt wurde oder dass ein Coolant Delete Kit verbaut wurde. Dann hat man da auch eigentlich Ruhe mit. Und dann funktioniert das auch gut. Und das Fahrzeug fährt sich gut. Im Vergleich zu den Zoes oder den Twingos ist das schon ein ganz anderes Fahrgefühl. Vom Sitzen her, ich mag es halt, wenn man komfortabel sitzt. Und die Sitze sind halt so ein bisschen, wenn man es kennt, so vom 204er, also Mercedes, also man sackt nicht so richtig ein, man sitzt halt so auf dem Sitz drauf, aber es ist in Ordnung. Und die gibt es auch als eine Plus-Variante. Dann kann man vor dem Laden, jetzt muss ich aufpassen, dass ich nicht zu schnell fahre, vor dem Laden kann man sagen, dass der Akku vollgeladen werden soll und dann hat man, ich sag mal, 30 Kilometer mehr Reichweite zur Verfügung. Das hat das Fahrzeug hier jetzt nicht. Sonst gibt es Tempomat. Also was mich so ein bisschen bei den Elektrofahrzeugen stört, so in dieser Klasse, ist, dass die, wenn ich jetzt ein ähnliches Fahrzeug in einer hohen Ausstattungsvariante nehmen würde, dann haben die, zum Beispiel hier sind die Sitze komplett manuell verstellbar, dass ich die nicht elektrisch verstellen kann. Sowas wie Sitzheizung hinten. Also ich weiß gar nicht, ob das dann aufpreispflichtig ist oder ob man das überhaupt zur Verfügung hat. Von der Qualität, von der Verarbeitung würde ich sagen, geht das hier noch. Ist nicht so schlimm wie bei den Fahrzeugen, die danach gekommen sind. Also ist okay. Ja.
und es fährt sich schön, man kann damit angenehm fahren und es ist leise. Bei den Twingos, Twingo E stört mich zum Beispiel sehr, dass man das Fess, den Summer draußen, Aufmerksamkeitserreger nicht ausschalten kann. Und hier ist es, man steigt ein, fährt einfach los und es ist einfach leise. Was ich auch richtig toll finde, ist bei dem Fahrzeug, dass man die Pedals hat. Damit kann man die Rekuperation einstellen. Jetzt rekuperiert er, jetzt weniger und jetzt rollt er einfach nur. Das heißt, man muss nicht auf N schalten zum Beispiel. Und ja gut, wenn ich jetzt bremse, rekuperiert er trotzdem. Und ab und zu sollte man auf N gehen, damit man die Bremsen frei bremst.